Autsch, mis Aug. Ah, das weisse Geissli dort hinten dem Bergli hat mir eins in den Kopf gehauen. Holle, du Uli. Das sieht aber schmerzhaft aus. Warum hat sie das denn gemacht? Keine Ahnung, ich wollte nur nett sein und ein Geissli melken. Und dann plötzlich, bam, hat sie mich getroffen. Vielleicht ist sie verschrocken oder hat halt einfach nicht gemolken werden. Die haben auch Gefühl, weißt? Ja, das stimmt. Ich habe sie vielleicht wirklich ein bisschen überrumpelt. Das nächste Mal bin ich im Fall vorsichtiger. Mäh. Ich wollte nicht böse sein. Mein Bauch ist kutzelig und als du versucht hast, mich zu melken, hat es so fest gekutzelt, der hat mich gerade bewegt. Oh, das habe ich nicht gewusst. Tut mir leid, dass ich dich gekutzelt habe. Ist schon okay. Mäh, mäh. Ich weiss, du hast nur helfen. Wir können Freunde sein, wenn du möchtest. Oh ja, das wär schön. Wir werden in Zukunft besser können aufeinander aufpassen. Merci, weisses Geissli, dass du uns deine Gefühle erklärt hast. In Zukunft werden wir dich nicht mehr kutzeln. Versprochen.